Bittgebet beim Betreten eines Dorfes oder einer Stadt O Allah, Herr der sieben Himmel und was sie überschatten Herr der sieben Erden und was sie tragen Herr der Schayatin und jener, die sie irre leiten Und Herr der Winde und was sie davon tragen Ich bitte dich um das Gute dieses Dorfes Das Gute seiner Bewohner und das Gute, das darin ist Und ich suche Zuflucht bei dir vor seinem Übel Vor dem Übel seiner Bewohner und vor dem Übel darin